Hallo, hier ist Dan vom Pomade Shop. Ich hoffe, euch geht's gut und willkommen zu einem neuen Video. Bis gleich. Hallo, mein Name ist Dan und ihr werdet euch vielleicht, wenn ihr mich kennt, werdet ihr euch vielleicht wundern, wieso habe ich jetzt diese Frisur? Die habe ich aus folgendem Grund, und zwar möchte ich euch mal zeigen, was mache ich, wenn ich meinen Haaren einen Grundhalt, eine schöne Griffigkeit geben möchte. Welches Produkt nutze ich da? Und aus dem Grund habe ich mir jetzt die Haare frisch gewaschen. So sehen meine Haare jetzt mal aus. Die sind so als sehr dicht, aber ich würde sie als normal oder fein bezeichnen. Also sie sind auf jeden Fall sehr leicht. Also es braucht nur einen ganz leichten Windhauch und die wehen mir hier durch die Gegend. Und das ist nicht unbedingt etwas, was mir gefällt. Und deshalb nutze ich eine Pomade. Und wie bin ich jetzt darauf gekommen, euch dieses Video zu zeigen oder dieses Video für euch zu machen, ist, weil ein Kunde mit dünnem Haar mich da stutzig gemacht hat. Er hatte gesagt, dass er für seine dünnen Haare eine feste Pomade verwendet. Und das hat mich total verwundert, weil bei dünnem Haaren, da würde ich eher an eine milde, weiche, mittelfeste vielleicht Pomade denken, damit die Haare möglichst schonend behandelt werden, damit da möglichst wenig Haare ausgerissen werden. Und auch sehr viele Kunden mit dünnem Haar, die haben dann wirklich sehr hohen Respekt vor, nicht ohne Grund, haben sehr hohen Respekt vor festen Pomaden. Und dieser Kunde war ganz begeistert, hat gesagt, nö, ich nehme eine feste Pomade. Und mir ist da bewusst geworden, ich mache ja das Gleiche. Ich nehme ebenfalls eine feste Pomade. Zwar nicht so gern, weil sie weniger angenehm ist in der Handhabung wie jetzt eine mittelfeste Pomade, aber ich habe gemerkt, wenn ich dann diese feste Pomade nehme ins Haar, dann kann ich die wirklich tagelang, wochenlang im Haar lassen und ich habe dann eine wunderbare, schöne Griffigkeit. Die Haare sind nicht fest, sie sind nicht hart, ich habe da keine Spikes oder keine Türme auf dem Kopf. Es ist nicht verhärtet wie jetzt beim klassischen Gel, sondern die Haare sind fülliger. Gut, ich habe sie jetzt natürlich relativ füllig und dicht, aber sie sind dann nicht mehr so leicht, sondern sie sind viel fester, sie sind viel angenehmer zum Kämmen, zum Stylen, zur Handhabung. So, jetzt habe ich aber jetzt viel geredet. Ich komme zur Pomade, und zwar ist es die, wo habe ich die? Da ist sie. Und zwar ist es die hier, die Don Draper Strong Pomade. Aber es kommt hier, glaube ich, mehr auf die Kategorie an, weil die Strong Pomade, die ist jetzt natürlich nicht einzigartig in ihrer Art, sondern es gibt genauso gleiche wunderbare Pomaden in dieser Kategorie. Und da ist mir eins aufgefallen, das will ich mit euch jetzt mal durchgehen, weil vergleichbar mit der hier sind zum Beispiel Pomaden von MG, wie die Barber, wird's scharf? Wie die Barber von MG Pomaden aus Berlin, ganz wunderbare, schöne, feste Pomade, aber genauso ist auch die Fettkop eine super schöne deutsche Pomade. Nicht zu vergessen, ganz groß, ganz beliebt, die Pomaden von Womanizer, von Carsten Sommer, ganz wunderbare Produkte, die muss man unbedingt ausprobiert haben, vor allem wegen diesen super Düften. Und natürlich nicht zu allerletzt die ganz tollen Gentleman's Finest Pomaden. So, aber warum ich jetzt diese deutschen Pomaden erwähnt habe und die Kategorie, weil in dieser Kategorie gibt es eigentlich auch amerikanische Pomaden, wie jetzt zum Beispiel die Murray's Superior oder wie die wie die Wave and Groom von Dux. Aber obwohl die von dem Stil her, von dem Härtegrad her ähnlich oder gleich sind, sind sie doch ganz stark unterschiedlich, weil die deutschen Pomaden mehr Wachsanteil haben als die amerikanischen. Die brauchen es nicht. Die haben eine amerikanische Vaseline, ganz tolle Produkte, wunderbare, super tolle Klassiker. Und auch natürlich die Murray Superior seit 1926, super Produkt. Aber für meine Haare, für den Effekt, den ich
da so liebe in den Haaren, sind die Pomaden aus Deutschland mit dem hohen Wachsanteil am allerbesten. Für diesen Effekt, wie gesagt, weil es soll keine Wertung sein, die sind alle super. Oh, eine natürlich, die darf ich euch nicht vorenthalten, das ist die Monster Hold, wenn ihr die noch bekommen könnt, weil das war eine Limited Edition. Aber die von Uppercut, die Monster Hold, die geht in diese Richtung wie die deutschen Pomaden. Also die ist ebenfalls viel griffiger, viel wachsiger. So, jetzt aber zur Don Draper Strong. Die schauen wir uns mal an. Die schaut so aus. Ich gehe jetzt mal nicht zu nah an die Kamera ran, damit es nicht verschwommen wird. So, eine feste, schöne, wachsige Pomade. Und warum mag ich die so gern? Weil diese anderen deutschen Pomaden, die stechen vor allem durch eins hervor, durch unglaublich tolle Düfte. Und manchmal habe ich fühle ich mich nicht wirklich danach, sage ich mal, vom Duft umgeben zu sein, obwohl die wirklich ganz, ganz toll sind. Die müsst ihr unbedingt mal ausprobiert haben. Wunderbare, ganz tolle, hochwertige Düfte. Manchmal möchte ich aber etwas eher Mildes immer haben. Und da ist die Don Draper Strong wirklich ganz wunderbar, weil die hat wirklich von allen den mildesten Duft. Der ist so Kokos, bisschen floral, ein bisschen blumig, herb, und im Haar wird er noch milder, wirklich noch ein schöner, sanfter, blumiger Duft. So, und die probiere ich jetzt mal aus. Da gehe ich jetzt mal, ja, deshalb nehme ich die nicht so gerne her, aber der Effekt ist der Wahnsinn. So, ich gehe jetzt mal hier rein, ich nehme mal ein bisschen von der Pomade, viel ist es jetzt nicht, kriege ich da nicht mehr raus. Jetzt probieren wir nochmal. Oh je, oh je. So, da habe ich jetzt ein bisschen mehr, das verreibe ich mal. So, den müssen wir mal hier schön verreiben. So schaut es gut aus. So, und jetzt tue ich die in die Haare rein. Von vorne, von hinten. Und obwohl die Pomade so fest ist, wird sie im Haar viel weicher. Natürlich einmal durch die Reibungswärme, durch meine Hände und dann auch durch die Kopfwärme, durch die Wärme der Kopfhaut, wird die Pomade viel weicher. Und so nach 10, 30 Minuten hat sich die Pomade so wirklich gut wurde die Pomade wirklich gut von den Haaren aufgesogen, regelrecht aufgesogen. Und dann spüre ich nichts mehr von der Pomade. Dann kann ich mir durch die Haare fahren und da fühle ich fast überhaupt nicht mehr, dass ich was im Haar habe. Und vor allem, man sieht es dann auch nicht, dass da Pomade im Haar drin ist. Weil die wirklich so einen schönen, angenehmen Look und Halt bietet. So viel habe ich jetzt nicht reingenommen, aber das genügt für den Zweck. So, dann hole ich mir jetzt mal den Kamm. Da ist er. Da habe ich meinen Spiegel und dann kenne ich mich mal. Was war das? So, und dann habe ich jetzt mal eine erste Frisur, einen ersten Effekt. Aber das bleibt ja nicht so, weil mit der Zeit wird die Pomade viel neutraler, sie wird kaum sichtbar und sie wird dann viel angenehmer, also sie ist dann nicht mehr so glänzend, wenn die jetzt so ein bisschen glänzend wirkt, die wirkt dann weniger glänzend und mit der Zeit wird sie dann so, ja, fast schon matt, also fast schon natürlich. Natürlich ist es eine Frisur da, das heißt, irgendein Stylingmittel muss ja verwendet werden, aber es ist dann nichts Sichtbares. Und mir gefällt es an dieser Pomade, an der Don Draper Strong so gut,
genauso wie an den anderen Pomaden, die ich vorgestellt habe, dass die komplett ohne Chemie sind. Also die haben keine Silikone, die haben keine Mikroplastik, die haben vor allem kein Wasser, also somit auch keine Emulgatoren, keine zusätzliche Chemie, die da drin sein muss. Und mir persönlich, meine Kopfhaut tut das wirklich unglaublich gut. Soll aber auch keine Wertung sein von den wasserbasierten Pomaden, weil das sind ganz tolle Erfindungen, also wirklich ganz tolle Produkte, die ihren festen Kundenstamm haben und die einen unglaublichen Vorteil gegenüber diesen Produkten bieten. Und zwar die wasserbasierten lassen sich super auswaschen. Mit denen hier wird es natürlich schwierig, aber ich verwende die eben aus genau diesem Grund. Ich will sie nicht auswaschen. Ich möchte sie im Haar belassen und mit der fühle ich mich wohl. Mit der ist es sehr angenehm im Haar. Es ist ganz milder, ganz leicht milder, blumiger Duft, aber ganz mild und ich mag das sehr, sehr gerne. Und das war es jetzt mal von mir, um euch mal den Effekt zu zeigen, was ich jetzt mache, um so einen ersten Style, um so eine erste gewisse Griffigkeit reinzubekommen. Und ich zeige euch aber auch mal, wie es aussieht so am nächsten Tag, weil wenn jetzt mal so tags gegen während des Tages ich mir mal vielleicht das Hemd abstreife oder wenn ich mal duschen oder dann ziehe ich mich wieder an und dann schleift da jedes Mal die Pomade über irgendeinen Stoff und sie wird dann matter, sie wird dann milder. So, und dann kann ich sie am nächsten Morgen genauso wieder oder nachdem ich mich jetzt mal angezogen habe, zum Beispiel die Haare durcheinander sind, dann kann ich sie wieder ganz wunderbar stylen, ganz wunderbar kämmen. Ja, so, das war's. Ja, und damit fühle ich mich jetzt mal wohl. So, ich danke euch für eure Aufmerksamkeit, für eure Zeit und was mich interessieren würde, ist, welche Erfahrung ihr jetzt habt mit festen Pomaden und vielleicht, wenn ihr sogar dünnes Haar habt, ob ihr feste Pomaden verwendet oder ob ihr komplett was anderes verwendet, um dem Haar eine Struktur, eine Griffigkeit, eine Fülle, so einen ersten Effekt, so einen ersten Halt zu geben. Das würde mich wirklich sehr interessieren und ich freue mich auf eure Kommentare. So, das war's von mir. Mein Name ist Stan. Ich freue mich bis zum nächsten Mal. Macht's gut.